Hallo und herzlich willkommen zu Barbecue Schwabe. Heute mache ich ein Schweinefilet gefüllt mit Schinken und Käse. Dazu gibt es einen Kartoffelspeckstampf. Viel Spaß dabei. Für das Schweinefilet brauchen wir natürlich ein Schweinefilet, dann ein paar Scheiben Schinken, ein paar Scheiben Käse. Ich habe jetzt hier 5 Scheiben und Schweinenetz. Schweinenetz ist ein Fettgewebe im Bauchbereich vom Schwein. Und das rolle ich quasi da ein, damit der ganze Käse nicht ausläuft und es eine schöne Form behält. Dann für den Kartoffelspeckstampf brauche ich festkochende Kartoffeln. Dann habe ich hier ein paar Speckwürfel beim Metzger geholt, etwas Petersilie und Butter. Ich fange mit dem Kartoffelstampf an, weil es am längsten dauert. Dafür einfach erstmal die Kartoffeln schälen. Wenn die Kartoffeln geschält sind, ein bisschen klein schneiden. In so große Stücke ungefähr. Dann gebe ich sie hier in einen Topf mit Salzwasser und lasse das Ganze erstmal auf dem Seitenbrenner kochen. Wenn die Kartoffeln auf dem Seitenbrenner stehen, dann bereite ich alles andere für den Kartoffelstampf vor. Dafür hacke ich erstmal die Petersilie klein. Wenn ich die Petersilie fein gehackt habe, erstmal zur Seite stellen. Die Speckwürfel, die möchte ich einfach auslassen und schön knusprig werden lassen. Dafür nehme ich meinen Topf oder eine Pfanne und stelle die einfach auf den Grill. Aus der Butter möchte ich Nussbutter machen. Heißt, ich wärme die Butter einfach so lang, bis sie eine leicht bräunliche Farbe kriegt und dann hat sie so einen nussigen Geschmack. Wenn die Speckwürfel eine schöne Farbe haben und leicht röst sind, stelle ich die erstmal noch zur Seite. Die brauche ich erst später beim Fertigmachen vom Kartoffelstampf. Die Nussbutter habe ich jetzt auch fertig. Wie man sehen kann, die ist leicht bräunlich. Und da muss man sehr aufpassen, dass sie nicht verbrennt. Die stelle ich jetzt auch nochmal zur Seite, weil die brauche ich auch erst später beim Fertigmachen von dem Stampf. Wenn ich alle Sachen für den Kartoffelstampf vorbereitet habe, mache ich mit dem Schweinefilet weiter. Das Schweinefilet muss ich erstmal parieren. Dafür die ganzen Flechsen hier wegschneiden und die Silberhäute. Die ganzen Abschnitte würde ich aufheben, die kann man immer gut zum Soße ansetzen benutzen oder sowas wie den Kopf, da kann man schön Geschnetzeltes draus schneiden. Das Filet schneide ich dann einfach in der Mitte so auf, dass ich hier so eine Tasche bekomme. Aufpassen, dass man nicht ganz durchschneidet. Wenn ich es soweit habe, dann würze ich das Ganze einmal mit Pfeffer und Salz von innen. Dann nehme ich mir den Käse und mache hier so lange Stücke draus. Lege das da rein. Dann das gleiche mit den Schinkenscheiben. Das Ganze immer ein bisschen andrücken. Ich habe jetzt hier jeweils 3 Scheiben Käse und 3 Scheiben Schinken genommen für das Filet. Das Ganze rolle ich jetzt wieder ein. Gucken, dass es immer schön reingedrückt ist, dass der Käse und der Schinken schön in der Mitte liegen. So sieht das Ganze dann aus, wenn ich es aufgerollt habe. Wenn das Schweinenetz schön ausgelegt ist, dann nehme ich mir das Filet, lege das in die Mitte und wickele es da ein. Ich rolle das jetzt hier ein bisschen ein. Damit gehe ich sicher, weil hier manchmal Löcher drin sind oder so, damit gehe ich sicher, dass ich überall was habe. Das dann einfach wieder abschneiden. Hinten auch. Also hier würde ich ein Stück lassen nachher, weil das zieht sich hier alles zusammen. Und das kann man am Ende auch abschneiden dann, wenn man es gegart hat. So sieht das fertige Schweinefilet gefüllt jetzt aus. Das Ganze würze ich jetzt wieder ein bisschen mit Pfeffer. Und mit Salz. Wenn ich das Schweinefilet fertig gewürzt habe, nehme ich das Ganze und grill es einmal in der Powerzone bei Vollgas an.
Jedes Filet von allen Seiten gut angrillen. Wichtig ist, dass man viel Temperatur hat am Anfang, weil sonst hängt einem das Schweinenetz unten an dem Grill an. Wenn ich das Schweinefilet angegrillt habe von allen Seiten, dann lege ich es hier auf ein Ablagerost, drehe die Regel runter und lasse es hier so gar ziehen. In der Zeit, wo das Schweinefilet gar zieht, mache ich mit dem Kartoffelstampf weiter. Hierfür habe ich die Kartoffeln schon mal abgesiebt. Dafür nehme ich einfach die Kartoffeln und eine Gabel oder man hat so einen Kartoffelstampfer, was ich jetzt nicht habe, und drücke das einfach klein. Anschließend gebe ich hier ein bisschen Salz dazu. Nicht zu viel, weil ich ja nachher den Speck noch dazu gebe. Dann ein bisschen Pfeffer und ganz wichtig, natürlich ein bisschen Muskat. Dann gebe ich ein bisschen von der Nussbutter drüber, noch nicht alles. Die Petersilie, die ich vorher gehackt habe, drüber. Und zum Schluss meine Speckwürfel dazu. Und dann verrühre ich das Ganze ein bisschen. Hier merkt man jetzt, wenn es ein bisschen fest ist, dann gebe ich noch ein bisschen mehr Nussbutter dazu. Den Kartoffelstampf dann immer wieder abschmecken. Und so lange würzen, bis es den gewünschten Geschmack hat. So sieht der fertige Kartoffelstampf jetzt aus. Den stelle ich jetzt noch mal kurz warm und gucke nach dem Schweinefilet. Das Schweinefilet möchte ich hier auf eine Kerntemperatur so von 62 Grad haben. A few moments later. So, das Filet sollte jetzt gut sein. 64 Grad, 65, 67, ja, das passt. Ich lasse das Filet jetzt so noch 2-3 Minuten ruhen, dass nicht gleich alles rausläuft, wenn ich es anschneide. In der Zeit kann ich ja schon mal den Teller anrichten. Dafür nehme ich einfach den Kartoffelstampf, mache den hier in die Mitte. Dann habe ich mir hier ein bisschen Bratensauce warm gemacht. Die gebe ich einfach außen rum und dann schneide ich mir mal ein Stück von dem Filet runter. Ja, das sieht super aus. Man sieht, der Käse ist super geschmolzen. So sieht das fertige Gericht jetzt aus. Das Filet werde ich gerade mal ein Stück probieren. Ist noch super saftig, wie man hier sehen kann. Also das Filet schmeckt hervorragend. Und ich glaube, das ist eine super Sache, die man einfach nachmachen kann. Wenn dir das Video gefallen hat, abonniere gerne den Kanal und like das Video. Viel Spaß beim Nachmachen. Bis zum nächsten Mal.